dass wir das gemeinsam erleben können. Die Landesregierung hat zu Recht in ihrem Koalitionspapier festgeschrieben, dass das, was mit Inklusion als Aufgabe vor uns steht, einen Paradigmenwechsel erfordert. Und Paradigmenwechsel, das sind Wechsel, die im Kopf beginnen, weil sich Dinge verändern müssen, die über viele Jahre, über Generationen vertraut sind und wo man am Anfang nicht genau weiß, wie der Weg dahin ist. Man weiß das Ziel, man weiß so, wo man hin will. Das ist mit dem Begriff Inklusion gut beschrieben. Und ich versuche jetzt gar nicht 27.000 Details für die Schule herauszuholen und herauszubringen, wo wir da auf Hindernisse stoßen, sondern ich will versuchen, mit einem Bild deutlich zu machen, in welchem Prozess wir uns befinden und welche Sorgen und Erwartungen wir an diesen Prozess knüpfen. Ich empfehle allen, die sich mit Schule und der Frage, die doch zu beantworten ist, was bedeutet für Schule Inklusion, den empfehle ich, 2 Schulbesuche zu machen. Den einen Schulbesuch in einer Förderschule und sich da einmal anzuschauen, welche Bedingungen sind in dieser Schule geschaffen, um für diese Kinder, die in einem System, das ich nicht so toll finde, aber die in diesem System mit Förderschulen geschaffen wurden, um diesen Kindern spezielle Lern- und Fördermöglichkeiten zu schaffen. Dann guckt man sich die Räume an, dann guckt man sich die Stundenpläne an und wird feststellen, hier ist eine Lernumgebung, eine Unterrichts- und Schulorganisation, die, wenn ich jetzt die zweite Schule besuche, und da kann ich alle Schulen besuchen, die Hauptschule, Realschule, Gymnasium, Gesamtschule, und gucke mir an, wie die Lernumgebung dort aussieht, wie dort Schule organisiert wird, wie dort Lehrer arbeiten und eingesetzt sind. So, und wenn ich diese beiden Bilder habe, dann weiß ich, welche Aufgabe vor uns steht. Und die Aufgabe heißt nicht, wir lösen die Förderschulen auf und bringen die Kinder in die Regelschule, sondern die Aufgabe heißt, wie machen wir eigentlich aus den Regelschulen, wie machen wir da einen Lernort, in dem alle Kinder, unterschiedlich wie sie sind, und außerdem auch schon diejenigen, die dort unterrichtet werden, heute unterschiedlich sind, wie machen wir daraus einen Lernort, der die notwendigen Fördermöglichkeiten für alle Kinder bereithält. Und wenn ich auf diesen Veränderungsprozess gucke, dann haben wir als gewerkschaftlich organisierte Lehrer Erwartungen und Sorgen. Beginnen wir mit den Erwartungen. Wir wünschen uns, und da sind wir bei der Frage, wie lange dauert das, gar nicht so weit auseinander. Wir glauben auch, dass das eine Generationenaufgabe ist. Das ist nicht mit dem neuen Schulrechtsänderungsgesetz, das ist nicht mit den Ausführungsverordnungen, die wir dazu bekommen. Damit ist das nicht getan, sondern wir werden da einen langen Prozess vor uns haben, in dem wir uns wünschen, dass wir am Ende eine Arbeitssituation für Schüler und Lehrer haben, die die Heterogenität, die wir in der Schülerschaft haben, endlich einmal akzeptiert und die es möglich macht, die Förderung für jeden Einzelnen auf einem für ihn oder sie angemessenen Weg herzustellen. So die Idee, wo wir gerne hin möchten, die Erwartung, die wir gerne teilen, an der wir gerne engagiert mitarbeiten. Das zeigen die vielen Schulen, die sich auf den unterschiedlichen Modellen mit den unterschiedlichen rechtlichen Regelungen auf den Weg gemacht haben. Und dann gucke ich aber auch noch auf den zweiten Punkt, auf die Sorge. Die Sorge ist, dass die Systeme, die wir heute haben, und die in der Bundesrepublik anders als in vielen anderen Ländern zunächst mal darauf angelegt sind, in welche Schule gehört dieses Kind eigentlich? Wo ist das richtig? Dass diese Systeme so stabil sind, dass sie diesen gewünschten Veränderungsprozess, der im Kopf stattfinden muss, dass sie den nicht mitmachen. Und dass Politik und Administration es nicht schafft, die Regelungen so zu stellen und die Weichen so zu stellen, dass dieser Veränderungsprozess gelingt. Da will ich gar nicht über Ressourcen sprechen, sondern ich will darüber sprechen, dass wir eine Politik brauchen für diesen Prozess, die stimmig ist. Und es gibt, wenn wir auch in die Politik der Gegenwart der letzten Jahre gucken, es gibt so viel Unstimmiges in diesem Prozess.
Ich kann nicht auf der einen Seite Standardorientierung zum Thema machen. Ich kann nicht das 12-jährige Gymnasium einführen und gleichzeitig sagen, wir wollen Heterogenität, wollen wir wahrnehmen, die Förderung jedes einzelnen Schülers, jeder einzelnen Schülerin in den Vordergrund stellen. Dann brauche ich andere Abschlüsse, dann brauche ich andere Überprüfungssysteme, dann brauche ich andere Normierungen. Da gibt es Vorstellungen, kompetenzorientierte Abschlüsse und. Vorstellungen haben wir da genug. Die zweite Sorge ist, und ja, also die ist fast gebetsmühlenartig, wenn man das als Gewerkschafter sagt, aber will ich auch mal sagen. Es geht auch darum, Arbeitsbedingungen zu haben, die von Menschen leistbar sind. Weil die Gefahr besteht, dass Sonderpädagogen isoliert werden. Dass ein, zwei Sonderpädagogen möglicherweise nicht mal fest an einer Schule arbeiten, sondern zu Reiselehrer werden, die von den anderen als, ich sag mal, als Unterstützung, als Notretter, als Feuerwehr benutzt werden. Und dabei geht Professionalität verloren. Ein Vorteil dieses Systems, das wir im Moment haben, ist, dass es eine hohe Professionalität gibt, die sich reflektiert, weil immer mehrere zusammen sind. Und das zu erhalten, ist, glaube ich, eine ganz wichtige Herausforderung, weil sonst weder der Förderung der Schüler gedient ist, noch, ich sag mal, der Möglichkeit des Einzellehrers, der einzelnen Lehrerin, die Aufgabe tatsächlich auch mit einem guten Gewissen, nicht nur mit einem guten Gefühl, sondern mit einem guten Gewissen zu bewältigen. Und wenn wir dann auf Mönchengladbach gucken, ich hätte mir längst einen Inklusionsplan gewünscht. Ne? Also Schulentwicklungspläne jetzt zu verabschieden für die Primarstufe und die Sekundarstufe 1, wo kein Wort über Inklusion verloren wird, wo ich weiß, wenn die Einschulungen im nächsten Jahr laufen, dann muss ich an Klassengrößen ändern, dann habe ich vielleicht Schulen, die einen Zug mehr machen müssen. Das ist eigentlich Quatsch, dass wir das im Moment machen. Insofern gibt es da für die Gladbacher Schulen und die Bedingungen, die wir hier haben, eine Menge Detailforderungen, aber ich glaube, das wird im Moment die